Wenn die B75 die Lebensader ist, die ganz Bremen mit Blut versorgt, dann ist die Stefanibrücke die Thrombose dazu. Warum staust sich das da immer? Ich glaube ja, es handelt sich dabei um eine Art fassungslose Schockstarre, die bei jedem gebürtigen Bremer einsetzt, sobald er bei einem Becks-Gebäude vorbeifährt. Denn da, wo früher ein Becks-Schild stolz in den hanseatischen Himmel ragte, verhöhnt mich eiskalt lächelnd ein fremdes Logo vom Becks-Gebäude. AAB InBev. Von unser Becks-Gebäude. Als Bremer denkt man ja immer, solange der Roland noch steht, ist alles in Butter. Inoffiziell dachte ich aber auch immer, solange Becks ist, ist Bremen noch Bremen. Und jetzt das hier, InBev, ihr Werbeautisten. Aber hey, mit uns kann man es ja machen. Ist ja schließlich nur Bremen. Das popelige kleine Bremen. Zahlt nichts in den Länderfinanzausgleich ein, aber dafür ist die Schule leichter. Wie oft muss ich am Telefon sagen, Entschuldigung, bitte sprechen Sie langsam und benutzen Sie nur einfache Aussagesätze. Wissen Sie, ich bin aus Bremen. Bremen, oh Bremen, du ungeliebte Stieftochter der Nation, du Sherwood Forest des Nordens, du Griechenland von Norddeutschland. Für den Rest von Deutschland sind wir doch nur die fischigen Muschelschubser ohne Schulabschluss. Bremer können ja schon froh sein, wenn sie im Zug in der zweiten Klasse mitfahren dürfen und nicht mal in den Gepäckwagen verwiesen werden. Alles, was wir noch haben, ist unser Lokalpatriotismus. Das hilft weiter. Wenn es nicht gut läuft, versucht man eben seinen Selbstwert in anderen Dingen zu finden. Zum Beispiel Fußball. Yeah. Mann, die Saison fängt doch schon wieder richtig kacke an. Ich bin jetzt schon wieder komplett deprimiert und dabei interessiere ich mich noch nicht mehr für den Quatsch. Fußball ist ein schlechtes Beispiel. Oder doch? Das InBev-Schild ist gerade so, als würde man am Samstag ins Weserstadion gehen und über Nacht hätte man draußen ein großes Schild aufgehängt, HSV-Arena. Jetzt sagt ihr natürlich, ach, ist doch egal, davon lassen wir uns nicht die gute Laune versauen. Wir sind Bremer, doof, aber glücklich. Und solange das deutsche Reinheitsgebot für Bier eingehalten wird, ist doch alles erlaubt. Jetzt ist es aber so. In Belgien, der Heimat von InBev, gibt es seit jeher den Trend, irgendwelche Aromastoffe ins Bier zu kippen. Kirsche, Ananas, Gouda, Frittenfett, was auch immer. Und im neuen Management in Bremen wurde dann auch sowas erfunden wie Becks Green Lemon. Die alkoholreduzierte, grüne, backige Einstiegsdroge für angehende Biertrinker, die noch mit Barbie-Puppen spielen. Man kann doch die Kundschaft nicht früh genug an sich binden. Auch im Marketing gilt, Kinder sind unsere Zukunft. Versteht mich jetzt bitte nicht falsch. Nicht, dass das wirklich schlecht schmeckt. Aber ich finde das irgendwie nicht ganz ehrlich. Irgendwie politisch inkorrekt. Aromastoffe und Farbe im Bier ist wie Silikon in Frauenbrüsten. Sieht vielleicht zuerst gut aus, aber fühlt sich irgendwie nicht richtig an. Die Bremer Brautradition hat doch einen Ruf zu verlieren. Was sollen denn die Leute sagen? Stellt euch doch bitte mal das folgende Szenario vor. Ein junger Mann sitzt in einer Hamburger Fußgängerzone und trinkt ein Green Lemon. Ein kleines Mädchen sieht das und sagt, deine Limo sieht aber lustig aus. Wieso ist deine Brause denn so grün? Ist die abgelaufen? Nö, sagt der Mann. Kann ich mal probieren? Doch bevor er antworten kann, hat das Mädchen die Flasche geäxt. Das schmeckt ja voll lecker, sagt es. Gibt's das auch in anderen Farben? Oh ja, sagt er. Becks gibt es jetzt auch in vielen anderen aufregenden Farben und Geschmacksrichtungen. Rot schmeckt nach Waldbeeren. Gold gibt's noch. Und es gibt sogar eine Richtung, die nach Eis schmeckt. Boah! Entfernt es seiner jungen Gesprächspartnerin. Er fährt fort. Und es kommt noch schärfer. Als nächstes sind die Geschmacksrichtungen Haribo Colorado und Kinder Happy Hippo geplant. Schade, dass es das bei uns nicht gibt, sagt das Mädchen auf einmal traurig. Mein Papi sagt, sowas kommt ihm nicht ins Haus. Das trinken nur Bremer und andere kleine Mädchen. Stellt euch das aber vor, das ist doch irgendwie peinlich. Kein Wunder, dass jeder echte Bremer in eine lähmende Depression verfällt, sobald er bei InBev vorbeifährt. Ich versuche neuerdings, dem Stau auf der B75 zu entgehen, indem ich mit dem Zug nach Bremen pendle. Neulich zum Beispiel. Ich nehme aus alter Gewohnheit im Gepäckwagen Platz und lasse mich auf einem Strohballen nieder. Es riecht nach Hühnerkot. Mein Schwein grunzt friedlich in seiner Box, nicht wissend, dass seine Reise in Sebaldsbrück bei König enden wird. In der Ferne erscheint die Stefanibrücke mit dem Becks-Gebäude, davor die B75. In den Autos erspähe ich Männer meines Alters, die schutzen wie kleine Mädchen. Das ist nicht witzig. Wie seid ihr drauf?
Euren Humor möchte ich haben. Sie steigen aus ihren Fahrzeugen, recken die Hände empor zum MWF-Schild und rufen: Warum? Der Verkehr kommt nun völlig zum Erliegen. Und wieder mal macht die B75 ihrem inoffiziellen Namen alle Ehre. B75, der längste Parkplatz Bremens. Ich wische mir eine Träne aus dem Bart. Der Zug ruckelt weiter durch die triste Bremer Tundra. Ich sehe ein letztes Mal rüber zum Ex-Gebäude, schlage die Zeitung auf und lese: Russland hat die Krim annektiert. Über dem östlichen Teil der Ukraine weht von nun an die russische Flagge. Das Gefühl kenne ich.